Der Matthias Reim, der sang ja schon. Du bist mein Glück, groß wie ein Planet. Du bist die Sonne, die niemals untergeht. Du bist der Stern, ich kann den Text ja nicht. Aber für dich ist das ein Gedicht. So, das ist mal was anderes, ne? Ich wollte euch mal zeigen, dass ich auch singen kann. So, das ist ein Gedicht.